So, jetzt haben wir kurz einen neuen ja, Vlog. Ich bin hier in Basel. Ja, es ist nicht schön, aber kannst du zeigen, Basel. Und ja, nicht gerade, dass die Leute filmen musst. Ja, das ist schön, dass sie das nicht. Und ja, ich habe gefragt auf Insta, ob ihr einen Vlog wollt. Ihr habt ja gesagt. Das Problem ist, ich habe keine Ahnung, was ich machen soll. Ich habe selbst keine Ahnung, was ich endlich hier soll machen in der Ferien. Aber ich habe mir gedacht, wir könnten ins Royal Donut gehen. Das ist so eine Donut-Kette, die jetzt gerade aufblüht tut. Und dann mal da schauen, wie die Donuts sind. Und nein, in diesem Kanal machen wir nichts Gesundes. Easy. Ja, wir sind jetzt auch gekommen. Telplatz heisst das, was wir da gesucht haben. Ja. Ich glaube, also, ich habe das Gefühl, Basel Maps, das verträgt nicht gut, habe ich das Gefühl. Aber jetzt mal schauen. Ah, mal schauen, wie das wird. Aber wenn jetzt Basel kommt, vertraut nicht immer Google Maps. Das wäre gut. So, ich glaube, das sollte jetzt in der Nähe sein. Obwohl, da ist ein Zivax Corona oder so oder was. Oder das ist kein genügend Donuts haben. Das wäre ja schlimm. Hier ist die Polizeistation, von der sowas hat. Aber, welche Kult? Ja. Wie viel haben wir gezahlt? 20 Franken. 20 Franken für 4 Donuts, das ist schon. Ich weiß nicht. Mal schauen. Ich finde das schon viel, 5 Franken pro Donut oder so. Ja. War ja speziell abgerechnet eigentlich. Also, es hat angefangen zu regnen und wir gehen jetzt ins Hotel die Sachen ausprobieren will. Ja. Ey, der Bahnhof ist höher, Leute. So, also, wir sitzen im Hotelzimmer, also ich habe hier für 3 Nächte das Hotel gebucht. Extra für das Video, nein. Keine Ahnung welche, ich weiss nicht mehr welche, aber die sieht nicht interessant aus. Was ich nicht gerne habe, ist Erdbeer, das ist auch nicht für mich. Da ist mehr Blätter dran, die Erdbeer. Da. Und ja, ich weiß nicht, also das Oreo ist hart. Das sind stabile Donuts. Ja. Au. Ich muss ein paar Ribben rein. Der ist viel leckerer. Geht weiter. Ich probiere mich einfach durch alle durch. Das macht eben der Ferrero Rocher. Da kann man auch nicht drauf. Schokoladenfüllung. Das schmeckt brutal. Hier mit der grusigen Banane drauf, das ist Karamell. Warum haben wir Karamell und Banane? Ah, das ist glaube ich das Ding, das sind mehrere Schichten drin. Das haben wir letztes Mal Galileo aber gesehen. Das sind glaube ich mit 3 Schichten, irgendwie 2 Füllungen sind da drin anscheinend. Probieren wir mal. Also ich mag praktisch gar kein Karamell, das ist ja fast nur Banane im Fall. Da sieht man es, ist aufgegangen. Ich habe die Karamellschicht. Da innen drin ist so eine Banane-Creme. Probieren wir die. Ich bin nicht so ein Erdbeer-Fan. Ich muss ehrlich sagen, nächstes Mal machen wir etwas Gesundes. Gut, easy, meine Meinung. Also nicht vergessen, in einem Store, ja, ich weiß nicht, das ist, wir haben nicht gerade einen freundlichen Empfang, kann ich das mal so sagen. Ich hätte mal so lass stehen und lass machen, also ja, so in dem Stil. Das hat mir ein bisschen gefallen, ein bisschen, ja, so alle hier und da, auch beim Abrechnen ist einfach weitergehen, andere bedienen. Und jetzt ist einfach lass stehen, ich wieder gehen und nachher, ja. Ja, sind jetzt die vier Donuts 20 Franken wert? Nein. Also hättest du schon ein kleinen Rabatt können drauf tun oder so. 15 Franken, easy. 15 Franken, aber 20 Franken. Die 5 Franken machen schon einen Unterschied, finde ich. Die schmecken schon geil. Also zum Beispiel der Oreo. Der kannst du überall verkaufen, das ist der Standard. Der ist heftig. Der ist endlich heftig, wenn man Bananen gerne hat. Und der ist ein stinknormaler Donut. Der letzte, der ist ein stinknormaler Donut, im Aldi oder Migros kannst du holen. Ja, also, ist endlich wert, nach Basel zu kommen, das zu probieren? Nein. Aber in Basel gibt es auch weitere schöne Sachen. Kommen gleich auf Basel. Basel ist schön. Zum Spazieren ist es sehr schön. Ja. Mir gibt es zu sagen, wenn es gefallen hat, abonniert doch den Kanal. Ich habe einen Instagram-Account, da tue ich zum Beispiel zeigen, dass ich bei mir ein paar Bilder drin, von Freitag ein paar Bilder, da seht ihr, wie wir privat so sind. Und ja, ich hoffe, ihr schaut beim nächsten Mal, wenn ich irgendwo gehe und keinen Plan habe, für einen Vlog zu machen und einfach gehen essen für euch. Easy. Sonntag eigentlich.